Berliner Fasching. Nun spuckt sich der Berliner in die Hände und macht sich an das Werk der Fröhlichkeit. Er schuftet sich von Anfang bis zu Ende durch diese Faschingszeit. Da hört man plötzlich von den höchsten Stufen der eleganten Weltgesellschaft längs der Spree und den Kanälen lockend rufen, rin in die Escarpins. Und diese Laune, diese Grazie, weißt du, die hat natürlich alle angesteckt. Die Hand, die tags hindurch Sartin verschleiste, winkt ganz lecher nach Sekt. Die Dame verschingt so auf ihre Weise. Gibt man ihr einmal schon im Jahr Lizenz, dann knutscht sie sich in streng geschlossenem Kreise, fern jeder Konkurrenz. Und auch der Mittelstand fühlt's im Gemüte. Er macht den Bockbierfasshaar nicht mehr zu, umspannt das Haupt mit einer bunten Tüte und rufet froh, Juhu! Ja, selbst der Weise schätzt nicht nur die hehre Philosophie. Auch er bedarf des Weins. Leicht angefüllt geht er bei seiner Kläre. Berlin radaut. Er lächelt. Jeder seins. Grüß geht. Everybody devejs. den Kopf dafür aus. Wir følten. Das finde ich. wir shredder. In den洁 firm. Und die fürzza katastrettin ist, dass wir alles wirdARb Ettlippkende ein paar Wache getren Selbst shameful. Vielen Dank.